Seht, jene Kraniche, in großem Bogen, Die Wolken, welche ihnen beigegeben, Zogen mit ihnen schon, als sie entflogen, Aus einem Leben in ein anderes Leben. In gleicher Höhe und mit gleicher Eile Scheinen sie alle beide nur daneben. Daß so der Kranich mit der Wolke teile Den schönen Himmel, den sie kurz befliegen, Daß also keines länger hier verweile Und keines anderes sehe, als das Wiegen des Andern In dem Wind, den beide spüren, Die jetzt im Fluge beieinander liegen. So mag der Wind sie in das Nichts entführen, Wenn sie nur nicht vergehen und sich bleiben, So lange kann sie beide nichts berühren, So lange kann man sie von jedem Ort vertreiben, Wo Regen drohen oder Schüsse schallen, So unter Sonn und Monds verschiedenen Scheiben Fliegen sie hin, einander ganz verfallen. Wohin ihr? Wohin ihr? Nirgendhin. Von wem davon? Von allen. Ihr fragt, wie lange sind sie schon beisammen? Seit kurzem. Und wann werden sie sich trennen? Bald. So scheint die Liebe lebenden Einhalt. Ein schön klingendes Gedicht mit berührendem Ende, Das auf dem Weg dahin aber eine gewisse Irritation erzeugt. Seht jene Kraniche in großem Bogen. Das Bild der Kraniche, die ihren großen Bogen fliegen, Wirkt auch für sich. Es soll aber nicht unerwähnt bleiben, Daß Dantes göttliche Komödie Ein Paar enthält, das seine verbotene Liebe Als kreisende Kraniche in der Hölle büßt. Die Wolken, welche ihnen beigegeben, Zogen mit ihnen schon, als sie entflogen aus einem Leben, In ein anderes Leben. Mit Dante im Kopf wäre das andere Leben, Das in der Hölle. Ohne ihn kann man es auf die zwei Leben An zwei Orten des Zugvogels beziehen. In gleicher Höhe und mit gleicher Eile Scheinen sie alle beide nur daneben. Hier ist nicht so klar, wer mit alle beide gemeint ist. Man könnte den Plural Kraniche des ersten Verses Vielleicht nachträglich auf ein Kranichpaar beziehen. Die Fortsetzung lässt aber denken, Daß ein Kranich und die sie begleitende Wolke Als Paar verstanden werden. Daß so der Kranich mit der Wolke teile Den schönen Himmel, den sie kurz befliegen. Kranich und Wolke haben eigentlich nichts miteinander gemein, Und den schönen Himmel der Liebe befliegen sie nur kurz. Daß also keines länger hier verweile Und keines anderes sehe als das Wiegen des Andern In dem Wind, den beide spüren, Die jetzt im Fluge beieinander liegen. Natürlich gehen ein Kranich und eine Wolke Keine Verbindung ein, in der einer seine Wahrnehmung Ganz auf den Anderen richtet. Aber es geht ja auch nur um ein Bild Für das scheinbar Gemeinsame eines Weges zweier Liebender. So mag der Wind sie in das Nichts entführen. Ein Ziel kennt der gemeinsame Weg der beiden nicht, Nur das Nichts als Ende aller Wege. Wenn sie nur nicht vergehen und sich bleiben, So lange kann sie beide nichts berühren, So lange kann man sie von jedem Ort vertreiben, Wo Regen drohen oder Schüsse schallen. So lange die Liebenden einander haben, Ertragen sie entwurzelt zu werden. Es scheint sich nach wie vor um eine Beziehung Zwischen Kranich und Wolke zu handeln, Wenn man den Regen als Bedrohung für die Wolke Und die Schüsse als Bedrohung für den Kranich versteht. So unter Sonn und Monds verschiedenen Scheiben Fliegen sie hineinander ganz verfallen. Das Dahinfliegen entspricht nach wie vor Dem gemeinsamen Lebensweg zweier Liebender. Wohin ihr? Nirgendhin. Von wem davon? Von allen. An dieser Stelle ging eine von Brecht so wohl Nicht autorisierte Fassung des Gedichtes zu Ende. Und an dieser Stelle wären es auch sauber Mit einem Paar reim abgeschlossene Terzinen, Also drei versige Strophen, Deren mittlerer Vers sich mit den äußeren beiden Der jeweils nächsten Strophe reimt. Man kann bis dahin eine gewisse Hoffnung herauslesen, Das zwar für den äußeren Betrachter Liebe Als Illusion entlarvt bleibt, Die Liebenden aber in dieser Illusion einander genügen. Ihr fragt, wie lange sind sie schon beisammen? Dieser Vers ohne Reimpartner Bereitet aber die große Desillusionierung vor. Seit kurzem. Und wann werden sie sich trennen? Bald. So scheint die Liebe Liebenden ein Halt. Was für eine brutale, herzlose Verallgemeinerung, Aber vielleicht wird man erst mit der Beschwörung ihrer Flüchtigkeit, Dem Wert der Liebe als Zauber des Augenblicks gerecht. Dass du mich von einer meiner Melancholik direkt aus dem Riechland hinbekst, wird man stimmig, HERO gest Quick- und mit dem Riechland hinbekst, bis der Grundsatz soberan. Du bist, immer wieder. Täin. Tänk. Oh! mit dem Riechland hinbekst, Und wenn du die Aufmerksamkeit hast, das wäre noch eine gewisse bei mir. Und wenn du in der Stimme mit seinem Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.